Und jetzt hier, zack. 2 Meter daneben, Digga! Oh mein Gott, das gibt es nicht! Oh mein Gott, Baby, so geil! Bei GeoGuessr gibt es nicht alle Länder, aber es gibt eine Map, wo alle Länder repräsentiert sind in GeoGuessr, und zwar die Map "Die 198 Hauptstädte der Welt", und diese Map werden wir heute spielen. Das ist um einiges schwieriger vielleicht als das normale GeoGuessr, weil hier auch Länder drin sind, die ich so noch nie gesehen habe in GeoGuessr. Let's go. Wir machen No Time Limit, aber wir dürfen uns nicht bewegen. Let's go, Baby. Also, es muss eine Hauptstadt sein. Also, oha, oha. Okay, also ich kann mich nicht bewegen. Es sieht schön aus. Also, wir sehen, also irgendwie, erster Gedanke ist irgendwo in Europa. Aber wo ist eine Hauptstadt so in den Bergen, Chat? Ich frage jetzt den Chat nicht. Der Chat ist jetzt, ich schaue den Chat jetzt nicht an. Ich schaue jetzt ein bisschen für Anhaltspunkte. Also hier ist jemand am Joggen, aber irgendwie hat er nicht so Joggingkleider an. Also, hier, wir, aber ich kann es nicht lesen. Das ist dumm. Das ist sehr, sehr blöd. Ich will ja nicht sagen, aber diese Schattierung, das sieht aus, als ob zwei Leute Doggy-Style machen würden. Komm, lassen wir das sein. Also, ja, also ich komme momentan nicht wirklich auf einen grünen Zweig, weil da steht Restaurant, Bus, aber ich kann keinen Text richtig lesen, Chat. Irgendwie habe ich so das Gefühl, dass es ein bisschen französisch ist. Und irgendwie habe ich so auch das Gefühl, dass wir irgendwie müssen fast in Europa sein. Aber ich weiß nicht, wo. Es ist safe nicht Liechtenstein oder sowas. Irgendwie habe ich auch das Gefühl ein bisschen, dass es Andorra ist, weil es muss ja eine Hauptstadt sein. Andorra la Vella. Es könnte Andorra sein, weil hier sind überall Berge direkt. Ich denke, so mein bester Guess jetzt gerade ist Andorra. Aber es könnte auch falsch sein. Es erinnert mich ein bisschen so an Frankreich, das Ganze. Und Andorra ist so bergig. Aber ich weiß nicht, ob Andorra so reich ist. Aber ich gehe einfach trotzdem nach Andorra und denke, es müsste Andorra sein. Und dann schauen wir nochmal kurz auf den Kompass. Diese Straße geht von Norden nach Süden. Ich würde sagen, wir sind ziemlich im Zentrum. Und hier ist so ein Kreisverkehr. Ein Kreisverkehr und hier geht es auch direkt wieder runter. Also es könnte hier sein, aber hier ist kein Fluss. Also vielleicht eher hier. Ja, ich glaube. Warte mal, jetzt hier. Das könnte sehr, sehr gut so sein. Weil hier ist ein Haus, hier ist kein Haus. Hier ist ein Kreis. Oh mein Gott. Hier ist so ein Kreis, hier ist auch so ein Kreis. Ich glaube, wir sind wirklich hier. Warte, hier geht's nach oben. Hier ist dann eine Kurve. Ja, wir sind hier. Oh mein Gott, was ist jetzt hier? Zack. 2 Meter daneben, Digga. Oh mein Gott, das gibt es nicht. Das gibt es nicht. Oh mein Gott, Baby. So geil. Wir gehen weiter. Das ist ja unglaublich, Mann. Okay, nächste Runde. Das ist jetzt sehr seltsam. Oder sind wir in Jerusalem? The National Bank. Nee, wir sind nicht in Jerusalem. Wir sind in Jemen vielleicht? Weil hier sind nicht farbige Kennzeichen und hier sind gelbe Kennzeichen. EU-Kennzeichen. Aber ich glaube, ich darf nicht auf die gehen, weil, na, vielleicht schon. Ich lese noch ein bisschen. Ich habe irgendwie das Gefühl, weil diese Schrift hier, warte mal, es erinnert mich alles so ein bisschen an, oder Libanon oder Jordan, ja, Jordan. Was ist die Hauptstadt von Jordan? Weißt du das? Ah, Amman, Amman. Hier ist auch diese Schrift und in Libanon auch. Okay, Beirut. Ja. Ist das die gleiche Schrift hier? Ja, ist auch arabisch, oder? Das ist beides arabisch. Ich sag aber, wir sind in Beirut. Irgendwie habe ich so das Gefühl, wir sind in Beirut. Aber ich habe noch keine Anhaltspunkte. Ich suche noch ein bisschen nach Anhaltspunkten, ob wir wirklich in Beirut sind oder nicht. Ich sehe keine Lags in den Chat mehr, Chat. Ich glaube, La Casa Can. Ja, ich habe auch nicht viel mehr. Also es ist auf jeden Fall nicht ein Land, das GeoGuessr ist, weil dieses Auto ist nicht ein Google Car. Das heißt für mich, Dass es nicht Israel ist, weil in Israel ist GeoGuessr. For Rent. Ich sag wirklich Beirut. National Bank. Diese Straße, wie geht diese Straße? Diese Straße, die ist so Westen nach Osten mäßig. Westen nach Osten, aber es ist ein riesen Land. Aber ich glaube, ich gehe eher so in die Richtung, Westen nach Osten. Ja, National Bank. Ich sag, wir sind Ministry, Great Britain Embassy. Great Britain Embassy könnte da in der Nähe sein. Sagen wir einfach, wir sind hier. Hier. Wo war's? Ramallah? In welchem Land ist das? Ist das in Israel oder Palästina? Ja, vielleicht meinten sie Palästina, okay. Egal. Aber ist falsch. Egal. Abfahrt, Baby, let's go. Oh nein, das hatten wir bei GeoWizard, Digga. Oh mein Gott, so dumm. Weil die Map hatten wir ja schon bei GeoWizard gespielt. Bam. Ja, 600 Meter daneben. Ja, moin, Digga. Weiter geht's. Okay, nächste Hauptstadt. Also. Aha. Das ist doch. Oh mein Gott, das. Oh nein. Ist das die Flagge von Bolivien oder Venezuela? Ich glaube, Venezuela, oder? Venezuela, ja, Venezuela, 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 Venezuela. Venezuela, Caracas? Ist das. Warte mal jetzt. Pueblo, Esperanza, Venezuela. Ja, Venezuela, Venezuela sind wir. Venezuela, Chat. Oder hier? Nein! Ejército Boliviano. Bolivariano. Oh mein Gott, nein. Das gibt nicht so Sinn, unbedingt, weil wir sind hier gerade am Meer. Bolivien ist. La Paz ist in den Bergen oben. Auch schwierig, weil es ist fast zu grün hier. Digga, ich sag einfach, wir sind hier. Egal. Ich sag einfach, wir sind hier. Wahrscheinlich falsch, aber vielleicht auch richtig. Egal, wir sind hier. Bolivarus ist das Geld in Venezuela. Das ist die Flagge von Venezuela. Okay, verstehe ich. Bolivien, die Flagge ist. Ja, okay, scheiß drauf. Okay, nein. Weiter geht's. Zelta Paradise? Hä? Riga. Nice. Okay, wir sind in Riga. Das ist in Litauen. Nee, warte. Riga. Doch. Nee. Ist das Lettland? Nee, das ist Lettland. Ja, moin, Digga. Also hier hinten ist wahrscheinlich die Olga. Was ist der Fluss hier? Hier hinten ist die Dagunawa. Hier ist einfach dieser Fluss. Hier ist einfach dieser Fluss. Und hier ist eine Big Baba Brücke. Wir sind hier. Ja, hier ungefähr. Look at Riga. Ja, oder hier. Nein, hier nicht. Wir sind da. Wir sind da. Da sind wir. Da müssen wir sein. Ich gehe, glaub, rein. Warte mal. Das ist das erste. So die Grenze von diesem Gebäude. Ich glaube, wir sind da. Abfahrt. 5000 Punkte. 5000 Punkte. Kennt ihr den hier? Kennt ihr den, hä? Kennt ihr den, Chat? 5000 Punkte, Baby. Ich würde sagen, wir gehen direkt nochmal in eine Runde rein, weil wir hatten einmal eine Map, die ich schon hatte. Das war ein bisschen rigged. So, also. Oh, das ist doch jetzt, ist das. Ah, warum bin ich so schlecht mit Flaggen? Diese Flagge gehört doch zum Iran, oder? Ich will eigentlich keine Hilfe vom Chat. Hier ist noch grün oben dran, sag ich. Iran wäre was? Teheran? Weiß ich nicht. Ich sag trotzdem Iran. Ich gehe mal in meinem ersten Guess. Diese Straße verläuft von Norden nach Süden. Von Norden nach Süden. Also, Norden nach Süden, Iran und dann hier. Hier. Oh mein Gott, Digga, Baby, let's go! 2,8 Kilometer daneben. Ich hab die Flagge richtig geguesst. Ich hab die Flagge im Kopf gehabt, Baby. Zum Abschluss des Videos machen wir noch mal kurz eine ganze Runde, aber ich hab nur 20 Sekunden Zeit pro Runde. Albania Aita Towers, Afrika, Genesis Bookshop. Scheiße, noch 10 Sekunden. Happiness, Ohema, keine Ahnung. Ich sag in Kenia, Nairobi, keine Ahnung. Ist falsch. Falsch, ja. Es war in Ghana. Oh mein Gott, ja, natürlich war es in Ghana. Oh, so dumm. Nächste Runde. Ist das Belgien? Oh mein Gott, ist das in Brüssel? Aber wo ist Brüssel? Wo ist Brüssel so schön? Parc de Brüssel? Nee, ist falsch. Wo ist das? Außerhalb bisschen? Weiter geht's, Baby. Let's go. Also. Ja, okay, scheiß drauf. Was ist das? Eine Insel. Irgendeine Insel im. Oha, he thick boy. Warum ist das ein Dicker macht ein Foto? Okay, ich gehe in Puerto Rico, San Juan. Hier, bitte. Ja, moin, Digga, null Punkte, perfekt. Es war wirklich auf einer Insel. Es war in Palau. Letzte Runde. Wieder viele Flaggen. Ich kenne wieder keine einzige von den Flaggen. The American Center. Malediven. Wo sind die? Maledives und Hauptstadt? Addu City? Wo ist die Hauptstadt der Malediven? Oh mein Gott, nein! Die Hauptstadt war Malé. Wenn euch dieses Video gefallen hat, lasst eine positive Wertung da. Wenn nicht, dann halt nicht. Lasst ein Abo da, würde mich sehr, sehr freuen. Der Chat sieht's auch so. Hier ist der Chat. Das Video hat uns super gefallen. Das sehe ich auch so.